Knie Domi Ihr habt doch gefragt Meine fünf Flachenkinder Tommi, Tommi, ist ja gut. Auch ein Charly drauf, ne? Ja. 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 Wenn man die Mama sieht, muss man brüllen. Könnt ihr was Milch geben schon wieder. Hat es erst vor 10 Minuten. Fein macht das mein Krümel. Fein. Schaut mal, wie viele Katzensträuche wieder hausen liegt. Vorhin erst gemacht. Domi der Gledermaxe. Domi der Gledermaxe. Und die beiden noch hinten, die spielen. Meine zwei solchen Kinder. Meine zwei solchen Kinder sind so gut. Mein Krümel. Nicht der Keks. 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 Du willst schlafen. Ganz nett. Die toben. Keks. Bist du eingeschlafen ins Sitzen? Wir haben uns so lieb. Wir zwei. Domi und Jerry. Wir haben uns so lieb. Domi. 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 So können sie Haier machen, meine 5 Flaschenkinder müssen nur schlafen.